Danke dir, Steven. Guten Morgen miteinander. Guten Morgen, Steffi. Danke. In der zweithintersten Reihe, wer das auch immer war. Jakob, im gelben T-Shirt. Guten Morgen, Jakob. Hey, nein, schön sind ihr da. Ich tue gerne ein bisschen hochnehmen, okay? Also, alles gut. Hey, zum Start würde ich dir eine Frage stellen. Wer von euch spielt gerne Gesellschaftsspiele? So Gesellschaftsspiele, doch einige weniger. Ich muss fragen, wieso. Hey, und wer kennt das? Du spielst und es läuft so gut. Und du denkst, yes, ich sehe und schmecke den Sieg vor mir. Und dann, von deinem Hoch, wird plötzlich ein Tief und du merkst, Scheibe, du gewinnst nicht und du ärgerst dich und es nervt dich so. Kennt das jemand oder kennt das noch ich? Plötzlich niemand mehr. Am Jahrelang kennt das niemand. Es sind nur Gewinner. Yes. Nein, es gibt doch die Momente, oder, wo man sich so nervt und man sich so ärgert. Und ich kann euch sagen, das ist ein Grund, warum der Joni und ich beschlossen haben, vor vielen Jahren, dass wir an unseren Date Nights nicht mehr Siedler von Catan spielen. Weil wir gemerkt haben, das tut unserer Ehe überhaupt nicht gut. Und Date Nights werden mehr, okay, du machst dies, ich mache meins. Genau. Aber es ist doch eindrücklich, oder? Emotionen können aufkommen und sie prägen unser Verhalten, sie prägen unsere Stimmung. Gleichzeitig können Emotionen unser Leben so bunt und reich machen. Und es gibt so viele verschiedene Emotionen. Vielleicht überleg dir mal angenehme Emotionen, die du kennst. Das Verliebtsein, so eine Zufriedenheit, glücklich sein, Freude, mir ist einfach wohl. So angenommen sein, Geborgenheit. Gleichzeitig gibt es auch Emotionen, die unangenehm sind. Kannst du mal überlegen, was sind unangenehme Emotionen? Scham, Trauer, Panik, Ohnmacht. Das sind doch meistens nicht so unsere Favoriten, wo man sagt, yes, jetzt fühle ich mich ohnmächtig, sondern eher sehr unangenehm. Und Spannende ist, Gott hat uns trotzdem mit all dieser Bandbreite von Emotionen geschaffen. Wir alle können sie spüren, wir können sie wahrnehmen, wir können sie entdecken. Und etwas, was wir in der Bibel sehen, ist, dass ganz viele Menschen Emotionen, also alle Menschen Emotionen haben und das eben dazu gehört zum Menschsein. Es gibt ein bekanntes Buch, das Buch heisst «Gefühle sind keine Krankheit». Und ich finde, das bringt so gut auf den Punkt. Gefühle haben nämlich einen Auftrag, und sie sind wichtig für dich und mich. Und es gibt einen Grund, dass Gott sie dir und mir geschenkt hat und uns Gefühlswesen gemacht hat. Und darum, wenn wir anschauen in dieser Serie über die nächsten 4 Sonntage, hey, wie können wir sie wahrnehmen, wie können wir hinhören, wie können wir weise umgehen mit ihnen. Weil die Bibel zeigt uns so viel Weisheit, wenn es um Emotionen geht. Weil unsere Emotionen sind so vielfältig, unterschiedlich und können so extrem intensiv sein. Und ich möchte in dieser Serie von einer Emotionsfamilie reden. Jetzt darfst du das Slide bringen, das vorher gekommen ist. Und zwar gibt es so viele verschiedene Abstufungen. Also zum Beispiel Freude. Und innerhalb der Freude ist eine Familie von, hey, ich fühle mich, was ist da alles? Ich muss schnell schauen. Verspielt, aufgeregt, friedlich, dankbar, selbstbewusst. So gibt es so verschiedene Emotionsfamilien und Abstufungen in dem Emotionsrad. Und da reden wir immer wieder davon. Dazu, wie ich gesagt habe, hat jede Emotion eine Funktion. Und darum wollen wir mehr von angenehmen und unangenehmen Emotionen reden, als von positiven und von negativen. Weil sie alle haben dir und mir etwas zu sagen und sie wollen gehört werden. Ein Vers, den wir über diese Serie stellen, ist der Vers von der Sprüche 4,23. Und da steht, behüte dein Herz mit allem Fleiß, denn daraus quillt das Leben. Und ich finde es so ein wichtiger und irgendwie so ein tiefer Vers, wo so auf den Punkt bringt, hey ja, alles in unserem Leben, alles, was von unserem Innenleben kommt, prägt das Äußere. Und darum sind die Emotionen so wichtig. Mein Innenleben prägt mein Aussenleben. Oder wenn ich deprimiert bin, einen schlechten Tag habe, mich innerlich nicht gut fühle, das prägt, wie ich durchs Leben gehe. Das prägt vielleicht den Umgang mit meinen Beziehungen, mit meinen Freunden, mit meinem Mann. Und das Erstaunliche ist, so schnell schaut man doch mehr aufs Äußerliche.
Wenn ich die Gesellschaft anschaue, sehe ich Menschen, die so auf den Sport schauen, wie sehe ich aus, was ist vielleicht mein Image, habe ich ein gutes Image, Vorzeigefamilie und. Und das sind keine schlechten Sachen. Das ist mir mega wichtig zu sagen. Aber es ist auch wichtig, dass wir auf unser Innenleben schauen und dass wir nicht vergessen, hey, es spielt eigentlich so eine grosse Rolle für uns. Und es ist so wichtig für uns und für unser ganzes Leben. Hey, ich weiss nicht, wie du jetzt da sitzt. Vielleicht denkst du, hey, gutes Thema, aber das Thema Emotionen ist nichts für mich. Vielleicht denkst du, nein, ich rede nicht über Emotionen, das ist mir fremd. Vielleicht kennst du das nicht von deiner Herkunftsfamilie. Vielleicht bist du geprägt, also ein bisschen durch die Gesellschaft, wo ja so Sätze gibt wie ein starker Indianer kennt keinen Schmerz, oder? Es ist wie so, ja, andere dürfen Emotionen zeigen, brüllen und so weiter, aber ich nicht. Nein, tief drinnen glaubst du das? Vielleicht auch denken, Herr Christ, darf ich gewisse Gefühle gar nicht zeigen? Vielleicht denkst du jetzt auch, hey, logisch steht eine Frau da vorne, wenn es um Emotionen geht, und dann ist sie noch schwanger, oder? Ja, recht emotional. Oder vielleicht denkst du, ich hätte viel lieber so ein Bibelthema, so ein Vers, Exegese drin gehen und jetzt kommt dann noch so etwas Psychologisches. Hey, wenn du in einer von diesen Kategorien bist, würde ich dich herzlich einladen, um dich einfach öffnen. Öffnen für die Serie, für den oder die nächsten Sündigen und dich darauf einzulassen. Wie wenn man die Bibel anschaut, wie ich vorhin gesagt habe, zeigt es uns viele Weisheiten dazu. Und es ist nicht einfach nicht ein Thema. Das Thema Emotionen. Wie wenn man die Bibel genauer anschauen, dann sehen wir auch immer wieder Männer und Frauen, die geleitet sind durch die Emotionen und zum Teil auch in Sünde hineingelaufen sind. Und in Verhaltensweisen, die nicht noch gut waren. Und ich glaube, da können wir sehr viel daraus lernen. Es ist also mehr als ein bisschen Psychologie, sage ich jetzt mal. Sind ihr dabei? Cool. Hey, gut, jeden Sonntag tun wir so eine Emotionsfamilie beleuchten. Und wie Sandra gesagt hat, heute Morgen ist Ärger und Wut dran. Und das ist mein Lieblingsthema. Hey, wir lernen schon, wenn wir Gott anschauen, Gott, unser Schöpfer in der Bibel, dann sehen wir, dass er ein Gott ist mit verschiedenen Empfindungen. Wir sehen zum Beispiel Genesis, wie er die Welt schafft und steht, und es war gut. Und da sehen wir die Empfindung von Zufriedenheit, von hey, es ist gut, es fühlt sich gut an, wie er die Schöpfung gemacht hat. Wir sehen dann aber auch im Alten Testament, wie er Liebe empfindet für das Volk Israel, eine Freude, er hat ein Mitgefühl, eine Barmherzigkeit. Also es ist ein Gott, der so viele verschiedene Empfindungen hat. Und ich finde es so spannend, dass darüber berichtet wird in der Bibel und das nicht einfach stillgeschwiegen ist. Und eine von diesen Emotionen, passend zum Thema, lesen wir auch im 2. Mose, das ist nämlich der Zorn. Und da steht, und nun lass mich, dass mein Zorn über sie entbrenne und sie verzehre, dafür will ich dich zum großen Volk machen. Ich möchte da schnell ein bisschen Kontext geben, dass man ein bisschen versteht, worum es denn da. Wir lesen von dieser Passage, wo Gott zum Mose redet. Und wir müssen verstehen, Gott hat gerade das Volk Israel aus der Sklaverei von den Ägyptern herausgeführt. Er hat sie befreit, er hat sie versorgt, er ist ihnen vorangegangen und hat ihnen gezeigt, wie er sie liebt, wie er sich um sie sorgt. Und dann hat das Volk Israel sich abgewendet, sie haben ein goldiges Kalb gemacht, gegossen, bilden einen neuen Gott. Sie haben sich von Gott abgewendet, sie sind untreu gewesen, ihm gegenüber und haben das Kalb angefangen zu beten. Und Gott hat das natürlich gesehen und ist zu Mose und er beschwert sich und er ist voller Zorn. Und er sagt, hey, ich bin voller Zorn, was macht ihr da? Und ich die Stelle so gelesen habe ich gedacht, ich verstehe irgendwo durch Gott, oder? Du bist das geliebte Volk. Liebst sie, gibst alles und sie gehen sozusagen fremd und haben jetzt einfach einen besseren Gott. Es sind krasse Emotionen, die wir hier sehen. Wichtig ist mir noch zu sagen, Gott wird zornig, aber er wird nie unkontrolliert zornig. Er rastet nicht einfach aus, das sehen wir nie in der Bibel, dass er einfach einen Wutausbruch hat. Aber es ist eine der Emotionen, die er auch spürt und wo wir davon auch immer wieder mal lesen. Wenn wir ins Neue Testament gehen, dann sehen wir,
wie Jesus mit Ärger und Wut umgegangen ist. Und zwar im Johannes 2, 13, 25. Kurz vor dem jüdischen Passafest reiste Jesus nach Jerusalem. Dort sah er im Vorhof des Tempels viele Händler, die Rinder, Schafe und Tauben als Opfertiere verkauften. Auch Geldwechsler saßen hinter ihren Tischen. Jesus machte sich aus Stricken eine Peitsche und jagte die Händler mit all ihren Schafen und Rindern aus dem Tempelbezirk. Er schleuderte das Geld der Wechsler auf den Boden und warf ihre Tische um. Den Taubenhändlern befahl er: Schafft das alles hinaus. Das Haus meines Vaters ist doch keine Markthalle. Was für eine spannende Szene, oder? Von dem liebenden, friedlichen Jesus, wo wir so viel davon lesen und hören, sehen wir da, wie er in den Tempel kommt, die Händler sieht und er kommt in so eine Rage rein. Er wird hässig. Er wird hässig, dass der Tempel, wo eigentlich seinem Vater, Gott, der Schöpfer, geweiht ist und wo da ist zur Anbetung, wo ein heiliger Ort ist, gebraucht wird von diesen Händlern, dass sie ihr Zeug verkaufen können. Dass sie ihre Geschäfte machen können und es findet keine Anbetung statt. Der Platz wird eigentlich missbraucht. Und wir lesen, wie er hässig wird und wie er in Rage kommt. Ich möchte an dieser Stelle sagen, es ist eine schwierige Bibelstelle. Und ich glaube, es ist wichtig, dass wir die Bibelstelle nicht einfach missbrauchen für unsere Eigenkässigkeit oder dort, wo ich vielleicht mal wütig bin und in Rage komme, um es einfach rechtfertigen und dass das jetzt okay ist, wie Jesus hat es auch gemacht. Aber ich finde es spannend, trotzdem zu sehen, wie er sich verhält, wie er Ärger spürt, Wut spürt, wo aufkommt. Und gleichzeitig sehen wir aber auch immer wieder Verse in der Bibel, wie zum Beispiel im Epheser, wo der Paulus der Gemeinde schreibt: Hey, sind friedliebend, sind freundlich. Und das schauen wir miteinander gerade auch an. Epheser 4, 26 und 31 bis 32. Wenn ihr zornig seid, dann ladet nicht Schuld auf euch, indem ihr unversöhnt bleibt. Lasst die Sonne nicht untergehen, ohne dass ihr einander vergeben habt. Mit Bitterkeit, Wutausbrüchen und Zorn sollt ihr nichts mehr zu tun haben. Schreit einander nicht an, redet nicht schlecht über andere und vermeidet jede Feindseligkeit. Seid vielmehr freundlich und barmherzig und vergebt einander, so wie Gott euch durch Christus vergeben hat. Also ich finde es spannend. Wir lesen zum einen, dass wir einen Gott haben, der zornig wird. Jesus, der Ärger und Wut empfindet. Gleichzeitig sagt uns aber der Paulus: Hey, vergebt einander, seid friedliebend, habt keine Wutausbrüche, sondern lasst keinen Zorn aufkommen. Und ich merke, das ist ein Stück weit so ein bisschen eine Spannung. Oder? Ich habe mich gefragt, hey, ist denn das ein Widerspruch? Und was heisst das jetzt für mich in meinem Alltag? Wie gehe ich mit meinen Emotionen um? Wie gehe ich mit meinen Gefühlen um? Und ich habe es spannend gefunden, gerade so in den letzten Monaten habe ich, vielleicht zufälligerweise, oder wie ich mich mit dem Thema ein bisschen auseinandergesetzt habe, mehrmals mit verschiedenen Christen Gespräche geführt, genau über diese Spannung. Und wo mir auch gesagt haben, hey, manchmal habe ich so einen Hals und ich werde hässig, aber was ist okay und was ist nicht okay? Welches Verhalten ist aus biblischer Sicht okay und welches nicht? Und ich glaube, da drin ist ein wichtiger Aspekt, dass man die Emotionen zum einen fühlen, wahrnehmen, aber dass man auch sehen, sie ist abgelöst von der Handlung daraus. Das sind eigentlich zwei verschiedene Sachen. Es gibt einen Unterschied zwischen dem Gefühl fühlen und der Handlung daraus, die sich ergibt oder die ich ziehe oder mache. Und das wollen wir miteinander genauer anschauen. Und wir haben hier ein bekanntes Prinzip, das wahrscheinlich alle von euch kennen. Das werden wir in der ganzen Serie immer wieder bringen. Es hilft einfach, weil es einfach zu merken ist, und zwar schauen, hören, laufen. Genau, alle mit Kindern wissen gerade, ja, genau. Schauen, hören, laufen. Und da wollen wir praktisch trainieren gehen und die 3 Punkte anschauen miteinander.
Und für das sitze ich an. Wir starten mit dem Schauen. Schauen. Hey, wichtig zu wissen ist, jede Emotion hat eine Berechtigung. Ich habe das am Anfang schon so ein bisschen gesagt. Es gibt keine Emotion, die du nicht fühlen darfst, nicht fühlen sollst, die irgendwie mit Scham verbunden ist. Und eine Emotion kommt immer und sie will uns etwas sagen. Sie will gehört werden. Sie will ernst genommen werden. Vielleicht klingt das ein bisschen speziell, wenn man das mal so hört. Aber sie will dir eigentlich etwas aufzeigen, was in deinem Leben abgeht. Und das Gefühl, Ärger oder Wut zu empfinden, ist an sich eigentlich nichts Böses oder Falsches. Es ist einfach eine Empfindung. Und so Emotionen haben sogar das Potenzial, zum unglaubliche Kräfte freisetzen und zu mobilisieren oder Veränderung in Gang zu setzen. Zum Beispiel Menschen, die so hässlich sind wegen Ungerechtigkeit, wegen Menschenhandel, wegen Prostitution oder Kinderpornografie und sagen, hey, das geht nicht. Da bin ich verärgert und ich muss etwas machen, ich muss etwas bewegen, ich muss einen Change bringen in die Welt. Und ich glaube, dass Gott so Menschen brauchen kann, wo vielleicht so eine Wut aufkommt, wo er leiten kann, wo er führen kann, wo eigentlich gut in seinem Sinn bewirken und handeln können. Ich glaube, dass es schon jenste Revolutionen gegeben hat von Leuten, die gesagt haben, hey, oh, ich bin hässig und es muss sich etwas verändern auf dieser Welt oder in einem Bereich dieser Welt. Und schauen heisst, bei mir anschauen, wenn kommt der Ärger hoch und wo, in welchen Situationen und was passiert, dass ich hässig werde. Vielleicht kennst du das, dass du mitten in einer Diskussion bist und es kann manchmal so schnell gehen und vielleicht merkst du, das ist so ein komisches Gefühl irgendwie plötzlich. Und dann lohnt es sich, mal anzuschauen, was kommt da auf und ob es der Ärger ist, der dir vielleicht etwas sagen will. Ich mag mich an so eine Situation erinnern von meiner Familie. Das ist jetzt ein bisschen länger her. Als wir zusammengekommen sind und wir waren 6. Und sind irgendwie diskutieren und schwätzen und es ist laut und läuft viel. Und ich habe gemerkt, auf dem Heimweg habe ich so ein komisches Gefühl gehabt. Ich so, hey, was ist das? Und ich hätte so einfach ignorieren und sagen, egal. Aber ich habe gefunden, nein, ich wollte mal genau anschauen und habe gemerkt, da kommt ein Ärger auf. Und ich habe mir überlegt, was geht ab? In welchem Moment ist er aufgekommen? Bei welchem von meinen Geschwistern ist er aufgekommen? Und darum ist es wichtig, es klingt so simpel, aber nur schon zu verstehen, der Ärger kommt und will etwas kommunizieren. Und manchmal kann das schwierig sein in einem Moment und es braucht wie eine Ruhe. Darum ist ja auch heutzutage Achtsamkeit so ein riesiges Thema, um mit der Ruhe zu kommen, anzuhören, was geht da innen ab. Und einfach mal hinhören, was passiert da, was kommen für Emotionen hoch, die mich hässig oder vielleicht, wenn ich hässig werde. Und Ärger wahrnehmen heisst ja nicht, dass man automatisch ausrastet oder einen Wutausbruch hat, sondern man kann auch ärgerlich sein, ohne dass man es gegen aussen zeigt. Ohne dass man es gegen aussen preisgibt. Aber das heisst nicht, dass er wegen dem nicht da ist oder nicht aufgekommen ist. Ich glaube, gerade für Leute, die sehr harmoniebedürftig sind, ist das vielleicht ein bisschen schwieriger, dass man sich vielleicht noch eher anpasst und denkt, ja, die Person hat schon recht gehabt. Und man relativiert Situationen, vielleicht Aussagen, vielleicht aber auch von Kind her, wenn dir immer gesagt worden ist, tu nicht so, komm, musst nicht hässig sein, dass man das wie entwickelt, so, okay, ich sollte das gar nicht fühlen und das vielleicht gar nicht so wahrnimmt, wenn der Ärger kommt. Und darum ist es wichtig, mal hinzuschauen, hineinzuspüren, in welchen Situationen. Der zweite Punkt ist das Hören. Das Hören, hey, was sollte mir der Ärger sagen? Was sollte er mir kommunizieren? Ich glaube, der Ärger wird uns oft kommunizieren, dass eine Grenze überschritten worden ist oder wenn vielleicht ungerecht jemand behandelt worden ist oder du selber unfair behandelt worden ist. Er zeigt eigentlich an, dass etwas nicht in Ordnung ist in dem Moment im Leben. Und vielleicht kennst du das, dass du, sag jetzt mal, in einem Teammeeting bist, mit Leuten am Schwätzen bist und du sagst etwas vielleicht 3-mal und hast das Gefühl, niemand hört dir zu.
Oder du wirst nicht gesehen in dem, was du machst. Und es nervt dich irgendwie. Es löst vielleicht Verzweiflung aus. Vielleicht löst es Ohnmacht aus. So, du kannst wie nichts machen. Und du wirst hässig. Und das ist das Wichtige zum Verstehen. Mein Empfinden entsteht von einer Interpretation von einer Situation. Es hat viel damit zu tun, wie ich als Steffi eine Situation interpretiere, wo vielleicht die Joni ganz anders interpretiert. Und ich gebe euch auch noch ein Beispiel von meiner Familie. Ich bin mit 3 älteren Brüdern aufgewachsen. Ich liebe meine Family, super Brüder. Und etwas, wo ich davon profitieren durfte, ist, dass sie sind 5, 6 und 7 Jahre älter. Also ich bin so ein bisschen Nachzüglerli. Und ich konnte immer bei meinen Brüdern schauen, was kommt gut an und was nicht. Was haben meine Eltern Freude daran und was nicht. Und ich habe extrem profitiert und extrem viel gelernt. Wenn sie irgendwie mit ihren Töffel rumgefahren sind und weiss, was gemacht haben, zu wissen, okay, das ist eigentlich nicht gut, das tut mir nicht gut. Also nicht das Töffel fahren, aber sie haben noch viel anderes gemacht, okay. Das gibt es nicht von der Bühne. Und 1, 2 Brüder von mir, die haben natürlich auch gerne das kleine Mädchen Steffi in Schutz genommen. Und die haben mir gesagt, wie das Leben funktioniert. Steffi, mach das nicht. Steffi, du brauchst noch keinen Freund. Nein, Steffi, sicher nicht so eine. Und das hat mich vor vielen bewahrt, vor vielen beschützt. Steffi, rauchen? Nein, sicher nicht. Ja, nicht. Und vor einer Zeit hatte ich so eine Situation, wo ich mit dem einen Bruder am Schwätzen war. Und ich habe gemerkt, der Ärger kommt. Und es hat mich so genervt, weil ich das Gefühl hatte, oder den Eindruck hatte, dass er mich wieder so als das Mädchen sieht, das Kleine, und mir muss sagen, wie das Leben funktioniert. Und das hat mich getriggert. Und ich habe ihm dann gesagt, hey, ist gut, ich bin jetzt eine erwachsene Frau und ich kann mein Leben selber leben und meine Entscheidungen selber machen in dem Sinne und führen. Aber ich habe gemerkt, das hat so viel mit meiner Prägung zu tun, weil ich so oft den grossen Bruder gehört habe, der mir noch einen guten Tipp gibt, der lange eine super Strategie war und eine gute Hilfestellung für mich, aber jetzt nicht mehr oder nicht in dieser Situation, muss ich es so sagen. Und mir hat es geholfen, anzuhören von meinem Erlebten, vielleicht von meiner Kindheit, wo sind Triggerpunkte. Und ich glaube, das ist bei allen von uns, ist unsere Kindheit hat so viel Einfluss auf das heutige Jetzt, was wir erlebt haben. Und dort würde ich euch ermutigen, anzuhören, hey, was geht ab? Was wird mir der Ärger sagen? Und ich habe so eine Hilfestellung entwickelt, wenn ihr sie wissen. Sie ist ein bisschen abstrakt, aber ich verrate sie euch, okay? Ich habe es manchmal schwierig gefunden, um den Ärger so richtig zu spüren und zu verstehen, was geht ab. Und ich habe angefangen, die Emotion Ärger wie eine Person anzuschauen. Okay, das ist sehr abstrakt. Und zwar stelle ich mir das manchmal so vor, dass ich in einer Situation bin und dass der Ärger kommt und an meine Lebenstür klopft. Und er klopft an und er will eigentlich gehört werden. Und er wartet darauf, bis ich meine Lebenstür aufmache und mal höre, was will er mir eigentlich sagen? Was will er mir sagen? Und was ist seine Funktion jetzt gerade in meinem Leben? Und ich höre ihm einfach mal zu. Und ich möchte euch sagen, wieso ich das mache. Weil ich hatte Zeiten hatte, wo ich dachte, soll doch der klopfen und soll der wieder gehen. Und ich glaube, das ist so eine Tendenz, die manchmal Leute haben. Dass zwar Ärger kommt, aber es ist wie so, so schlimm ist das ja nicht. Keine Zeit für das. Oder? Und man verharmlost es, man ignoriert es, man schickt den Ärger weg und man tut ihn eigentlich unterdrücken. Und die zweite Tendenz ist, wo die einen Leute haben, dass der Ärger klopft und man macht auf und man lässt den Ärger rein und lässt den umwüten in der Wohnung und im Leben und der Ärger bestimmt alles in meinem Leben. Und man fängt an, aus dieser Emotion, aus dem Handeln, aus der Wut, aus dem Zorn, aus dem aus dem, was einem hässig macht. Als eines ist das Unterdrücken und das andere ist das Überrollen lassen von dieser Emotion. Und das Spannende ist, die Bibel redet auch darüber.
Oder? Sie sagt zum Beispiel Sprüche 29, ein Dummkopf lässt seiner ganzen Wut einfach freien Lauf, aber ein Weiser besänftigt sie schließlich. Oder? Der Dummkopf, der aufmacht und die kommt rein und man handelt aus den Emotionen raus. Oder Kolosser 3,8 redet da zu uns und sagt, aber jetzt ist es Zeit, das alles abzulegen. Lasst euch nicht mehr zum Zorn und zu Wutausbrüchen hinreißen. Schluss mit aller Bosheit. Redet nicht schlecht übereinander und beleidigt niemand. Und das ist schon spannend, wie die Stelle eigentlich sagt, die Bibel sagt nicht, du darfst das nicht fühlen. Die Bibel sagt nicht, da darf niemand klopfen. Aber die Bibel sagt, Achtung, lass dieser Emotion nicht einfach freien Lauf in deinem Leben. Hey, Achtung, schau an. Wie gehst du damit um? Wie du hast Kontrolle und du hast es in der Hand. Wie du mit ihr umgehst. Wie du bist Chef und Master von deinem Leben. Und darum lohnt es sich, zum auch hinzuhören, was sagt sie mir, woher kommt sie und nicht einfach unüberlegt zu handeln. Wie wir lesen auch in der Bibel von so Situationen, wo Menschen sehr unüberlegt gehandelt haben und wo eigentlich Schlimmes daraus entstanden ist. Zum Beispiel der Kain ist mir in den Sinn gekommen, im Mose. Oder er war eifersüchtig auf seinen Bruder, den Abel. Und die Eifersucht ist gewachsen. Er ist hässig geworden, er ist wütend geworden. Und aus Zorn bringt er schlussendlich seinen eigenen Bruder um. Ich meine, wie tragisch ist das? Aus Emotion bringt er seinen Bruder um. Oder auch der Petrus, der so wütend war, wo Jesus festgenommen worden ist im Garten Gethsemane. Der so wütend ist, das Schwert reißt und dem Soldat das Ohr abhaut. Er handelt aus einer Emotion heraus. Wahrscheinlich unüberlegt, nehme ich jetzt einmal an. Oder das wirkt einmal so. Und was passiert? Es wird ein grosser Schaden angerichtet. Ich weiss nicht, ob du das auch kennst von deinem Leben oder vielleicht schon mal erlebt hast, dass so Schäden angerichtet werden können. Im Jakobus 1,19 steht, denkt daran, liebe Brüder und Schwestern, seid sofort bereit, jemandem zuzuhören, aber überlegt genau, bevor ihr selbst redet. Und hütet euch vor unbeherrschtem Zorn, denn im Zorn tun wir niemals, was Gott gefällt. Wow. Und darum hilft es, anzuhören, auch wenn es so simpel tönt. Es ist aber manchmal gar nicht so einfach. Was sagt mir der Ärger? Was davon ist wirklich relevant? Was sollte ich angehen? Was hat vielleicht mit meiner Prägung zu tun, wo eine Person, mein Gegenüber, gar nicht dafür kann? Anhören. Ich komme noch zum letzten Punkt und das ist das Laufen. Und zwar, wie ich gesagt habe, geht es darum, den Ärger als Signal wahrzunehmen, wahrzunehmen. Aber in dem Laufen bedeutet auch, wirklich sich zu fragen, was ist wahr von dem? Und was stimmt aus Gottes Sicht? Oder was ist vielleicht auch eine Lüge und stimmt gar nicht und habe ich irgendwie so abgespeichert? Und Laufen kann auch bedeuten, vielleicht aktives Gespräch mit jemandem zu suchen, wo mein Befinden ernst nimmt, meine Gefühlslage ernst nimmt und das nicht einfach gerade relativiert oder ja, komm, tu nicht so, sondern hey, ja, mal anlässt. Und vielleicht auch mal ein Feedback zu bekommen, von außen. Oder das Gespräch mit einer Person suchen, die vielleicht dich verärgert hat. Es muss nicht immer sein, aber es kann. Und so ein Gespräch darf ehrlich sein, aber es soll auch konstruktiv sein. Und das ist das, was die Bibel uns auch darauf auffordert. Weil ich bin voll überzeugt, dass Gottes Geist uns in dem führen will. Dass er uns führen und helfen, einen guten Umgang mit unseren Mitmenschen zu finden. Weil wir haben einen Gott, der für Beziehungen ist. Wir haben einen Gott, der sich ein gutes Miteinander wünscht. Wir haben einen Gott, der für Leben ist, der uns gut tut, für die Fülle. Ich glaube, das kann Teil von dieser Fülle sein, wenn wir gute Beziehungen haben in unserem Leben. Und Emotionen sollen uns helfen, beziehungsstärkend zu sein. Beziehungslösungen oder Lösungen für Beziehungen suchen und nicht Beziehungen zerstören, schlussendlich. Und die Frage ist, wie können wir das? Oder? Gerade falls wir es ansprechen wollen.
Wie können wir das? Und ich bin vor einer Zeit auf ein Zitat gestoßen, ich habe es mal in meinen Status gepostet, vielleicht haben es die einen von da gesehen. Das ist von einem Psychologen und er hat es so gut beschrieben. Freundlichkeit bedeutet nicht, dass wir unserer Wut keinen Ausdruck verleihen. Sie bestimmt jedoch, wie wir sie ausdrücken. Und es hat mich so an die Nächstenliebe erinnert, wo wir Christen ja aufgefordert werden. Oder? Eigentlich freundlich sein, Nächstenliebe haben. Aber das heisst nicht, dass der Ärger keinen Ausdruck bekommen in unserem Leben, sondern die Art und Weise, wie wir das machen, eben so wichtig und prägend ist für uns und unsere Beziehungen. Und Nächstenliebe heisst auch nicht, dass wir nichts Negatives ansprechen. Weil ich glaube, eine gesunde Beziehung hält das aus, wenn man etwas anspricht, das einem auch mal ärgert. Und wenn das nicht geht, dann muss man vielleicht anschauen, ob es ungesund ist, ein ungesundes Beziehungsmuster hat. Dazu gibt es Arten, wie wir unseren Ärger kommunizieren können. Der Johannes Hartl, den wahrscheinlich viele von da kennen, hat letztens gerade so etwas gepostet. Und ich habe gestern Abend gefunden, komm, das nehme ich jetzt gerade rein. Und zwar so eine Aufzählung von verschiedenen Arten von Kommunikation. Und da haben wir ein Slide dazu. Er nennt es jetzt ein bisschen provokativ giftige Kommunikation. Wenn man beschuldigt, bloßstellt, nie, immer. Andere sollten erraten, was ich brauche, ohne Kommunikation. Vielleicht Schweigen, Opferhaltung und so weiter. Und er sagt wie so, giftige Kommunikation versus gesunde Kommunikation. Wo man zuerst mal anlässt, vielleicht mal Fragen stellt. Hey, wie hast du das genau gemeint? Habe ich das richtig verstanden? Habe ich das richtig eingeordnet? Ich Botschaften, das Bitte formulieren, auch zu seinen Grenzen stehen, unbedingt. Ich lese jetzt nicht ganz alle durch, aber ihr seht, da hat es ganz viele so Punkte. Und ich habe irgendwie echt gut gefunden, es ist sehr praktisch und sehr hilfreich. Und die Frage ist, wie drückt sich das bei dir aus in deinem Leben? Ich würde dich fragen, wie sieht das aus, wenn du dich ärgerst und der Ärger aufkommt und anklopft? Bist du jemand, der vielleicht mehr fiese Andeutungen macht, vielleicht gemein wird, vielleicht aus Frust raus, oder du kommst nicht weiter? So, und dann braucht man fiese Worte, oder dass du laut wirst. Oder bist du jemand, der es vielleicht ein bisschen einfacher fällt, um das konstruktiv zu formulieren? Ich will nochmal zurückkommen auf die Epheser-Stelle, wo so sagt, wenn ihr zornig seid, dann ladet nicht Schuld auf euch, indem ihr unversöhnt bleibt. Lasst die Sonne nicht untergehen, ohne dass ihr einander vergeben habt. Und ich finde das so gut. Wie gesagt, der Zorn kann aufkommen, oder besser gesagt der Ärger, wo Wut kann werden. Zorn ist sehr so ein hartes Wort. Aber das kann uns helfen, zum in Dialog zu kommen. Das kann uns helfen, einander schlussendlich auch vergeben und um unsere Beziehungen zu stärken. Ich habe mich stark mit dem Thema auseinandergesetzt. Zum einen, weil ich es einfach mega spannend finde und mich gepackt hat vor mehreren Monaten. Aber auch, wie ich vorhin gesagt habe, wie es mir schwer gefallen ist, manchmal, nicht immer, aber eher mal so ein bisschen den Ärger zu ignorieren und denken, wenn der klopft, so mühsam, jetzt muss ich da wieder hören und mich damit auseinandersetzen. Und manchmal habe ich es dann einfach sein lassen. Und ich muss ehrlich sagen, das war ein Grund vor mehreren Jahren, wo es bei mir sehr viel Energie gefressen hat, gerade hier im Job. Wo es sehr viel Energie gebraucht hat, weil ich zu wenig angehört habe, dass es so weit gekommen ist, dass der Ärger mir Stresssymptome ausgelöst hat und so weit gekommen ist, dass ich mal eine Pause eingeleitet habe von meinem Job. Und das ist eigentlich krass, oder? Man sieht, wie wichtig die Emotionen sind zum Anhören. Und ich habe mich überwinden, aber ich habe angefangen anzuschauen, anzuhören und ich habe probiert, konstruktiv Gespräche zu suchen, um meinem Ärger auch konstruktiv rauszulassen. Und ich erzähle das, weil ich mega erleben durfte, wie befreiend das ist, wie wohltuend das ist,
wie Beziehungen gestärkt worden sind, wie es mir gut getan hat. Das ist ein Teil für mich von Selbstliebe, nicht nur den Nächsten lieben, sondern ich liebe mich und ich nehme mich ernst. Aber auch darf das Feedback von teils Leuten hören, die sagen, hey, danke, dass du so ehrlich bist. Hey, danke, da will ich wirklich mal anschauen. Und ich glaube und bin überzeugt, es kann auch ein Geschenk sein, etwas ehrlich und konstruktiv und liebend anzusprechen. Je nachdem, wie das Gegenüber damit umgeht und man das aufnehmen kann. Das ist ja auch nicht immer garantiert. Es ist auch ein Risiko, etwas anzusprechen, weil man wie nicht Kontrolle darüber hat, wie reagiert die Person. Oder? Das ist oft die Angst. Und ich will jetzt gar nicht sagen, ich bin Profi in dem, überhaupt nicht. Aber ich will euch ermutigen mit dem Thema. Ich will euch ermutigen, den Ärger ernst zu nehmen und Schritt zu wagen in dem Innen. Weil ich glaube, Emotionen sind so ein Geschenk von Gott für uns. Und er will uns in diesem Thema innen auch führen. Und darum dürfen wir es ernst nehmen. Und dürfen mit ihm in diesem Innen unterwegs sein. Ich will euch Mut machen, authentisch zu sein mit euren Emotionen. Ich will euch Mut machen, um als ein Geschenk von Gott zu sehen, aber gleichzeitig auch das Gegenüber mit den Emotionen dürfen als eine Person sehen, die in Gottes Ebenbild geschaffen worden ist. Ich komme zum Schluss und ich habe ein paar Fragen mit dabei, wo wir jetzt einfach ein bisschen Zeit nehmen, wo du dich reflektieren darfst, wo du dir Gedanken machen darfst und wo du durchlesen darfst für dich. Ich bete noch zum Schluss und lade noch ein, mitzubeten von im Platz aus. Vater im Himmel, ich will dir Dank sagen, wie du dich so authentisch zeigst in der Bibel, auch Jesus. Es ist mir so schön, so erfrischend, ich darf jetzt sehen, wie auch er und du die ganze Emotionsbreite gefühlt hat oder immer noch. Und Vater im Himmel, du siehst, es ist ein grosses Thema. Die einen beschäftigt es vielleicht mehr, betrifft es mehr als andere. Und gleichzeitig ist es ein Thema, wo wir irgendwo durch alle unterwegs sind. Und ich bete und lade dich ein, Herr, an dem heutigen Morgen, dass du durch die Reihe durchgehst und dass du, Geist Gottes, einfach zu jedem Einzelnen darfst reden, Herr. Dort, wo vielleicht Sachen aufgekommen sind. Vater, dort, wo uns Sachen beschäftigen, dort, wo vielleicht auch Ängste sind. Herr, dort, wo vielleicht Beziehungen nicht gut sind, nicht im Reinen sind. Dort bitte ich dich, dass du kommst, dass du redest mit deiner Wahrheit. Und ich denke, dass du ein verständnisvoller Gott bist und jedes Einzelne siehst und hörst. Mit unseren Bedürfnissen, mit unserem Erlebten. So wie wir jetzt einfach gerade vor dich kommen, Herr. Und ich lade dich jetzt ein für die Zeit, dass du einfach das tust, was du willst, Vater im Himmel. Und bete, dass es wirklich auch Auswirkungen geben, wo wir immer mehr in dieser Fülle laufen, wo du versprichst, wo du ja für uns parat hast. Loben und preisen dich, Herr. Amen. Amen.